Ja, moin. Heute mal wieder ein Video aus der beliebten Reihe Bastelspaß mit dem Waldanreg. Genau. Und was bauen wir heute? Heute bauen wir wasserdichte Anzünder. Was brauchen wir dafür? Wir brauchen Watte, Wachs, Kerzenreste und so eine olle Form für Eiswürfel. Und jetzt schmelzen wir gleich erstmal das Wachs und füllen die Form mit Watte aus. Zeige ich gleich. So, jetzt habe ich die Form mit Watte ausgestopft hier. Kann man gut sehen, hoffe ich. Und jetzt schmelze ich mal die Kerzenreste. Das mache ich mit so einem ganz normalen Campingkocher. Und dann geht es gleich weiter. So, das Wachs ist flüssig. Wir können den Brenner mal ausmachen. So. Dann füllen wir mal die Form auf. Und damit sich das Wachs gut verteilt, rühren wir da mal ein bisschen drin rum, dass die Watte schön bedeckt ist. So, die Form ist aufgefüllt. Hat leider nicht für alles gereicht, aber okay. Das lassen wir jetzt trocknen. Und dann geht's weiter.